Auch vom Gesamtbetal zum 60-jährigen Jubiläum des IFRA einen herzlichen Glückwunsch. Das IFRA hat mit wissenschaftlicher Exzellenz, großer Fachkunde, einem schlagkräftigen Team und immer wieder neuen Ideenmaßstäbe gesetzt. Damit ist das IFRA ein unverzichtbarer Partner der M&E-Verbände geworden und weit darüber hinaus. Wir freuen uns auf die weitere Zusammenarbeit, die weiteren Erfolge. Wir wünschen dem IFRA auf dem weiteren Weg alles Gute.